Hallo DLG-Familie, na, wie geht's? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Prüfungstraining बुक का मॉडल टेस्ट 2 का hören पार्ट जो कि गोएथे सर्टिफिकेट A2 के पैटर्न पर होगा. Los geht's! hören के लिए हमें 30 मिनट का टाइम दिया जाता है और ये उसकी डिटेल्स हैं जो कि आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं. अब इसके बाद आप थ्रू आउट सारा का सारा लिसनिंग एग्जाम का पोर्शन खुद से सुनेंगे, उसको सॉल्व करेंगे. आप अपनी कॉपी में 1 bis 20 Aufgaben सिर्फ मार्क कर सकते हैं और उसके आंसर सामने लिख सकते हैं. और जब आपकी लिसनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आप अपने आंसर्स चेक करके देख सकते हैं कि आपके कितने करेक्ट हुए हैं और कितने इनकरेक्ट. Hören, Teil 1. Sie hören 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung. A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 1. Und hier das Wetter. Heute Abend und in der Nacht gibt es starke Gewitter. Morgen scheint zuerst die Sonne, am Nachmittag kommen von Westen Wolken auf und es kann auch etwas regnen. Mit 22 bis 25 Grad ist es nicht mehr so heiß wie in den letzten Tagen. Abends bleibt es aber trocken. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und hier das Wetter. Heute Abend und in der Nacht gibt es starke Gewitter. Morgen scheint zuerst die Sonne, am Nachmittag kommen von Westen Wolken auf und es kann auch etwas regnen. Mit 22 bis 25 Grad ist es nicht mehr so heiß wie in den letzten Tagen. Abends bleibt es aber trocken. Lesen Sie jetzt Aufgabe 2. Und hier die Verkehrsmeldungen. Autobahn A1, Dortmund Richtung Köln. Die Straßenarbeiten sind zu Ende. Sie haben wieder freie Fahrt. Auch auf der A3, Köln Richtung Frankfurt, können Sie nach einem Unfall wieder normal fahren. Achtung Autofahrer! Schwerer Unfall auf der A31 zwischen Heeg und Gronau. Bitte fahren Sie langsam. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und hier die Verkehrsmeldungen. Autobahn A1, Dortmund Richtung Köln. Die Straßenarbeiten sind zu Ende. Sie haben wieder freie Fahrt. Auch auf der A3, Köln Richtung Frankfurt, können Sie nach einem Unfall wieder normal fahren. Achtung Autofahrer! Schwerer Unfall auf der A31 zwischen Heeg und Gronau. Bitte fahren Sie langsam. Lesen Sie jetzt Aufgabe 3. Hallo Nadja, hier ist Lea. Am Samstag ist doch das Sommerfest bei uns im Garten. Getränke und Essen haben wir schon gekauft. Aber denkst du bitte an deine CDs? Bringst du sie mit? Dann können wir tanzen. Spiele haben wir. Pauline will ein paar mitbringen. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Nadja, hier ist Lea. Am Samstag ist doch das Sommerfest bei uns im Garten. Getränke und Essen haben wir schon gekauft. Aber denkst du bitte an deine CDs? Bringst du sie mit? Dann können wir tanzen. Spiele haben wir. Pauline will ein paar mitbringen. Lesen Sie jetzt Aufgabe 4.
Guten Tag, Frau Berger. Gundula Groß von der Firma Altouristik. Frau Berger, Sie hatten doch am nächsten Montag einen Termin mit Herrn Lebach. Leider ist Herr Lebach am Montag auf Geschäftsreise und kann erst am Mittwoch wieder da sein. Er schlägt vor, dass Sie dann am Mittwoch, dem 23. September um 13 Uhr hier vorbeikommen. Ist das möglich? Bitte rufen Sie uns an. Danke. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Guten Tag, Frau Berger. Gundula Groß von der Firma Altouristik. Frau Berger, Sie hatten doch am nächsten Montag einen Termin mit Herrn Lebach. Leider ist Herr Lebach am Montag auf Geschäftsreise und kann erst am Mittwoch wieder da sein. Er schlägt vor, dass Sie dann am Mittwoch, dem 23. September um 13 Uhr hier vorbeikommen. Ist das möglich? Bitte rufen Sie uns an. Danke. Lesen Sie jetzt Aufgabe 5. Hallo Eva. Immer diese Anrufbeantworter. Hier ist Alexandra. Du Eva, wir wollen doch heute Abend ins Kino. Ich habe Karten reserviert. Der Film fängt um 20 Uhr an. Wir müssen die Karten aber bis 19 Uhr an der Kasse abholen. Kannst du das machen? Ich kann erst kurz vor 8 da sein. Danke und bis später. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Eva. Immer diese Anrufbeantworter. Hier ist Alexandra. Du Eva, wir wollen doch heute Abend ins Kino. Ich habe Karten reserviert. Der Film fängt um 20 Uhr an. Wir müssen die Karten aber bis 19 Uhr an der Kasse abholen. Kannst du das machen? Ich kann erst kurz vor 8 da sein. Danke und bis später. Hören, Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Was haben die Leute am Sonntag gemacht? Wählen Sie für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus. A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Sie hören jetzt das Beispiel. Hallo Rosa, hattet ihr einen schönen Sonntag? Hallo Robert. Ja, leider war das Wetter ja nicht so toll. Aber ich hatte endlich mal einen ganz ruhigen Tag, ohne Stress. Und abends war ich im Kino und habe einen tollen Film gesehen. Sie hören jetzt den Text. Und dein Bruder? Naja, Thomas hat einen Ausflug gemacht. Wahrscheinlich mit dem Rad. Ja, das wollte er auch. Aber dann hat es angefangen zu regnen. Also ist er doch mit dem Auto an den See gefahren. Aber schwimmen, das war dann nichts für ihn. Zu kalt. Ja, aber das hat seine Freundin Julia nicht gestört. Sie war lange im Wasser. Wart ihr dann zusammen im Kino? Nein, die beiden waren müde. Und Lena konnte auch nicht mit. Sie ist ja krank und hat schon früh geschlafen. Sie hatte so starke Kopfschmerzen. Sie konnte noch nicht einmal lesen. Aber nach dem Kino habe ich noch Ali getroffen. Er hat mir von einem tollen Konzert erzählt, das er besucht hat mit den Rock-Hip-Hoppers. Tolle Musik. Und hast du auch Diana getroffen? Nein, diesen Sonntag nicht. Sie war am Wochenende mit ihren Eltern in den Bergen. Skifahren? Nein, es gab noch keinen Schnee. Sie haben eine große Wanderung gemacht.
Bald ist Herbst und dann gibt es bestimmt schon etwas Schnee. Dann wollen sie Skifahren. Darauf freut sie sich jetzt schon. Hören, Teil 3. Sie hören 5 kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung. A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 11. Guten Tag. Ich hätte gern 1 Kilo Äpfel und 5 Bananen. Haben Sie noch einen Wunsch? Wir haben Birnen. Das Kilo wie auch die Äpfel nur für 1,50 €. Gut, dann auch noch 1 Kilo Birnen. Das ist alles. Die Äpfel, die Bananen und die Birnen. Das macht zusammen 4,90 €. Oh, ich sehe gerade, ich habe nur 3 Euro dabei. Wie teuer sind die Bananen? 2 €. Dann geben Sie mir nur die Äpfel und die Birnen. Guten Tag, haben Sie schon gewählt? Was können Sie empfehlen? Haben Sie frischen Fisch? Nein, heute leider nicht. Aber wir haben eine sehr gute Fischsuppe. Und vielleicht einen Salat? Die Fischsuppe nehme ich gern, aber bitte keinen Salat. Und zu trinken? Lesen Sie jetzt Aufgabe 13. Sag mal, Eva, was machst du heute Abend? Wollen wir einen Film sehen? Nein, ich muss arbeiten. Ich muss für die Prüfung lernen. Und wollen wir später etwas trinken gehen? Es gibt hier an der Ecke ein neues Café. Nein, tut mir leid. Lieber am Sonntag. Dann habe ich Zeit. Lesen Sie jetzt Aufgabe 14. Julia, ich gehe schnell einkaufen. Was möchtest du zum Frühstück? Frische Brötchen. Soll ich auch Eier und Käse kaufen? Nein, Käse mag ich nicht. Und Eier haben wir noch im Kühlschrank. Aber vielleicht kannst du etwas Wurst einkaufen. Das wäre super. Gut, dann gehe ich zum Supermarkt. Lesen Sie jetzt Aufgabe 15. Welche Fächer magst du am liebsten, Lena? Englisch macht mir sehr viel Spaß. Leider ist unsere Lehrerin nicht so nett. Sie gibt sehr viele Hausaufgaben. Was ich wirklich gerne habe, ist Musik. Die Lehrerin ist nett und ich spiele auch gern zu Hause Gitarre. Und Kunst? Du hast doch letzten Monat ein so tolles Bild gemalt. Ja, aber ich habe eine schlechte Note bekommen. Und ich finde den Unterricht langweilig.
Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Sie hören jetzt das Beispiel. Lara, ich darf Sie doch mit Ihrem Vornamen anreden. Ja, klar. Also, Lara, wir sprechen ja heute darüber, wie man eine Wohnung finden kann. Ja, Sie haben Glück gehabt und eine schöne Wohnung gefunden? Ja, ich hatte Glück. Ich habe seit letztem Monat eine Wohnung und bin sehr zufrieden. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Lara, ich darf Sie doch mit Ihrem Vornamen anreden. Ja, klar. Also, Lara, wir sprechen ja heute darüber, wie man eine Wohnung finden kann. Ja, Sie haben Glück gehabt und eine schöne Wohnung gefunden? Ja, ich hatte Glück. Ich habe seit letztem Monat eine Wohnung und bin sehr zufrieden. Sie hören jetzt den Text. Und wie haben Sie die Wohnung gefunden? Zuerst habe ich natürlich die Wohnungsanzeigen in der Zeitung gelesen und auch im Internet. Da kann man auch Wohnungen finden. Ich hatte auch viele Termine und habe mir viele Wohnungen angesehen, aber immer waren andere Interessenten schneller. Und dann habe ich Freunde und Kolleginnen gefragt. Sie hatten auch Tipps für mich. Schöne Wohnungen, aber die Wohnungen waren immer zu teuer. Und dann? Dann beim Einkaufen in einem Supermarkt habe ich einen Zettel gesehen. 3-Zimmer-Wohnung billig sofort zu vermieten. Ich habe dort angerufen, hatte einen Termin. Die Vermieterin war sehr nett und ich war die Erste. Es hat geklappt. Und wie ist die Wohnung? Schön und groß. Leider ist sie etwas dunkel, aber sie liegt im Zentrum. Das ist auch wichtig für mich. Und müssen Sie noch viel renovieren? Nein, alles ist fertig. Ich muss nur noch Tische und Stühle kaufen. Aber das hat Zeit. Also für unsere Hörerinnen und Hörer unser Tipp: Wenn Sie eine Wohnung suchen, immer Augen und Ohren offen halten. Überall schauen, ob es Angebote gibt. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und wie haben Sie die Wohnung gefunden? Zuerst habe ich natürlich die Wohnungsanzeigen in der Zeitung gelesen und auch im Internet. Da kann man auch Wohnungen finden. Ich hatte auch viele Termine und habe mir viele Wohnungen angesehen, aber immer waren andere Interessenten schneller. Und dann habe ich Freunde und Kolleginnen gefragt. Sie hatten auch Tipps für mich. Schöne Wohnungen, aber die Wohnungen waren immer zu teuer. Und dann? Dann beim Einkaufen in einem Supermarkt habe ich einen Zettel gesehen. 3-Zimmer-Wohnung billig sofort zu vermieten. Ich habe dort angerufen, hatte einen Termin. Die Vermieterin war sehr nett und ich war die Erste. Es hat geklappt. Und wie ist die Wohnung? Schön und groß. Leider ist sie etwas dunkel, aber sie liegt im Zentrum. Das ist auch wichtig für mich. Und müssen Sie noch viel renovieren? Nein, alles ist fertig. Ich muss nur noch Tische und Stühle kaufen. Aber das hat Zeit. Also für unsere Hörerinnen und Hörer unser Tipp: Wenn Sie eine Wohnung suchen, immer Augen und Ohren offen halten. Überall schauen, ob es Angebote gibt. अब हम इस एग्जाम की सॉल्यूशंस, जिनको जर्मन में lösungen कहते हैं, देख लेते हैं, जो कि ये रही। आप वीडियो पॉज करके नोट कर लें कि आपके 20 में से कितने मार्क्स आए और हमारे साथ कमेंट सेक्शन में भी जरूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ, जिनका जल्दी ही A2 का एग्जाम होने वाला है, उनके साथ इसको जरूर शेयर करें। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चीयर्स।